Ui, da is hell. Pass auf, die Lampen da vorne. Wenn mer die ausschalten. Was zur Hölle geht hier vor? Dann glaub ich, kemmen mer viel leichter vorbei. Die da oben aa noch. Stehen bleiben! Habts ihr e Problem da? Da wird net lang gefackelt, Freunde. Gheert zwar net unsern Job, da mer auf Zivilisten neihauen, aber na ja, gut. Wer zu neugierig is, kriegt halt mal eine oberghaut. Aber zumindest liegen se net alloa umeinander, ne? Jetzt haben mer Gesellschaft. So, da stören se keinen. Was machen Sie auf der Straße? Tut mir leid, Officer. Ich bin auf dem Weg nach Hause. Es ist Ausgangssperre. Sie gefährden sich selbst und andere. Sicher. Aber mein Vater, ich muss mich um ihn kümmern, seit er bei einem der Anschläge verwundet wurde. Ich musste seine Verbände wechseln und habe dabei wohl die Zeit vergessen. Ich wollte nicht. Okay, okay. Laufen Sie schnell nach Hause und seien... So, du hältst doch keine Vorträge. Ui, da is einer. Da drüben ist etwas. Vielleicht können wir ihn überraschen. Nicht bewegen. Wie jetzt? Du wirst dafür bezahlen. Ja, es hat doch fast funktioniert. Nochmal. Halt, Moment einmal. Okay, her. Stehen bleiben. Ja, das funktioniert net so, wie ich mir das vorstell. Ich hätt gemeint, den kann ich jetzt irgendwie umspringen. Dann eben so. Geht ja genauso. Es war doch grad noch einer irgendwo in der Nähe, oder? Oida, wir sind mitten im Licht. Oh oh. Wer ist do? Treppen, ja doch. Verschwind. Mögliche Terrorsituation. Fischer, du wirst da Wer war denn da jetzt wieder? Also irgendeiner entdeckt uns immer, ne? Der irgendwie schleicht uns doch ständig einer noch, eh? Da seh ich jetzt nicht mal um, eh? Da oben. Dort drüben. Hau bloß ab, Alter. Ist da einer drin? Wer war das? Ja, könne wir oben entlang, oder wie? Jetzt, wenn wir da uffspringen. Schon, gell? War oben vielleicht sicherer. Oh, da ist hell. Jetzt nimmer. Jetzt geht der da vierer. Da noch im da. Okay, weiter geht's. Kommen Sie mit erhobenen Händen. Nicht identifizierter Mann. Ja, da waren wir etwas zu schnell unterwegs. Wir müssen langsamer laufen, weil die hören ja unsere Geräusche, ja. Jetzt waren wir eigentlich so weit ganz gut dran. Jetzt müssen wir beim nächsten Mal das Tempo zügeln. Aber das funktioniert schon. Oida. Da bewegt sich was. Das war Glück. Jetzt, wenn er uns net grad entdeckt, könne wir halt davon. Könn mer eigentlich Gas geben. Gut, wir san vorbei. Jetzt kummt widder einer, jetzt wenn mer schnell san, ums Eck umi. Was machen Sie auf der Straße? Die Ausgangssperre hat begonnen. Es tut mir leid, ich musste mich um meinen kranken Vater kümmern. Er wurde verwundet. Sicher. Aber wir können keine Ausnahme machen. Ich fordere Sie auf, sofort nach Hause zu gehen. Natürlich, Officer. Bin schon unterwegs. Ich begleite Sie. Wie bitte? Diese Straßen sind nicht sicher. Ausgangssperre hin oder her. Ich bringe Sie nach Hause, um sicherzugehen, dass Sie heil ankommen. Das ist nicht nötig. Es macht mir nichts aus. Also gehen wir. Das wäre wirklich nicht nötig gewesen. Die hat jetzt den umbrocht? Das is aber e gefährliche Braut. Und dann losst die die Leichen rumliegen. Wenn wir das machen, dann schimpft der Lambert. Eindrucksvoll. Ändert das unseren Plan? Nein, die Biowaffe wird sich nur noch ein paar Stunden im Shoshana-Lagerhaus befinden. Wir müssen uns beeilen. Und seien Sie vorsichtiger. Wenn Sie sich bis zum Lagerhaus noch einmal blicken lassen, löse ich meinen Teil der Vereinbarung. Okay. Gibt's einen Weg über die Dächer? Ja, das geht. Dort drüben müssten Sie hochkommen. Ich treffe Sie beim Lagerhaus. Okay, dann geht's zum Lagerhaus. Scheiße, da werden wir geblendet. Jetzt der Typ da vorne, der kommt. Kommt der zurück? Na, der geht woanders hin. Sind wir auf dem richtigen Weg? Jetzt geht's da irgendwo in so e Gass rein, ne? Oh, wer is denn das da? Der schleicht nimmer. So, jetzt haben wir in der Wohnung. Was machen wir denn da? Du schau her. Die zwei Herren wollen wir gar nicht stören. Das is ja etwas riskant, ne? Da is ziemlich hell draußen. Jetzt is wieder besser. Abseilen. Und die Dame kommt auch schon daher. Da bewegt sich was. Kommt, mögliche Terrorsituation. Ui, da. Die sehen aber auch alles, ne? Da kannst di verstecken, wie du magst. Finden tut immer einer. Ach so, da können wir gar nicht so weit um. Ja, jetzt muss ich warten, bis da einer vorbei is. Jetzt. Ach so, do kimmt der Lotz vorbei. Ja, dürfen mer mol langsam des Lagerhaus erreichen, des is irgendwie, woaß net. Ich habe eine terroristische Bedrohung. Fisher, du wirst dafür bezahlen. Ja, gibt's des? An jeder Ecken steht einer. Da bewegt sich was. Da bewegt sich nix. Ich glaub, der sucht Ärger. Entschuldigen Sie. Oh, Gott sei Dank, ein Polizist. Sie haben mich erschreckt. Sie dürfen nicht. Ich hatte Angst wegen der Ausgangssperre. Wer weiß, an wen man um diese Zeit geraten kann. Sie müssen. Tut mir leid, aber ich muss nach Hause. Ich sollte während der Ausgangssperre nicht draußen sein. Da haben Sie recht. Vielen, vielen Dank. Und eine gute Nacht, Officer. Des hat keiner mitgekriegt. So, jetzt glaub ich, sin mer schon langsam beim Lagerhaus. Des do misst es sei.